Grabbepflanzung im Sommer. Volle Sonne, wenig Wasser. Die Grabbepflanzung im Sommer stellt viele Angehörige vor besondere Herausforderungen. Nicht nur sind die schönen Blumen aus der Grabgestaltung im Frühjahr verblüht, durch die hohen Temperaturen muss das Beet auch noch regelmäßiger gegossen werden, damit die Pflanzen nicht welk werden oder gar eingehen. Trotzdem soll die Grabgestaltung auch im Sommer stilvoll und schön sein und natürlich auch nicht zu viel Zeit in Anspruch nehmen. Glücklicherweise ist das mit der richtigen Pflanzenwahl gar nicht so schwer. Wir zeigen Ihnen, welche Pflanzen sich am besten für die Grabbepflanzung im Sommer eignen, da sie volle Sonne und wenig Wasser vertragen. Auf was sollten Sie allgemein achten? Besonders im Sommer ist die Wahl der Pflanzen von entscheidender Bedeutung. Durch die hohen Temperaturen und die intensive Sonneneinstrahlung werden nämlich viele Pflanzen schnell welk und somit einer würdevollen Grabgestaltung nicht mehr gerecht. Wer nicht mehrmals in der Woche Zeit für die Grabpflege aufbringen kann, sollte deshalb besonders auf die Wahl der richtigen Pflanzen achten. Durch diese lässt sich ein Grab nicht nur pflegeleicht gestalten, sondern sieht auch lange schön aus. Damit die Grabbepflanzung für den Sommer gelingt, sollte bereits ab Mitte Mai mit den Pflanzen begonnen werden. Spätestens Ende Juni sollte die Bepflanzung dann auf jeden Fall abgeschlossen sein. Werden die Pflanzen später noch gesetzt, kann es vorkommen, dass sie keine Zeit mehr haben, um vor der Sommerhitze genügend Wurzeln auszubilden und deshalb sehr schnell eingehen. Nach dem Einpflanzen sollte jede Pflanze dann noch einmal durchdringend angegossen werden. Alternativ kann der Ballen der Pflanze auch vor dem Einpflanzen einmal ausreichend gewässert werden. Um zu garantieren, dass der reiche Blütenflor nicht nur kurz, sondern den ganzen Sommer lang das Beet verschönert, sollte man zu einem Dünger mit Depotwirkung greifen. Durch die allmähliche Nährstoffgabe werden die Blumen hier immer optimal versorgt, ohne dass sie zusätzlich düngen müssen. Die schönsten Grabpflanzen für den Sommer. Nur weil der erste Schwung Blüten vom Frühling vorbei ist, heißt das noch lange nicht, dass das Grab jetzt nur aus Bodendeckern und Sträuchern bestehen muss. Wir haben für Sie deshalb 10 schöne und blühfreudige Sommerpflanzen zusammengetragen, die sich perfekt als Grabbepflanzung eignen. Geranie. Während manche Blumen in der heißen Mittagssonne schnell die Köpfe hängen lassen und kein schönes Bild mehr abgeben, blüht die Geranie jetzt erst richtig auf. Diese Sommerblume eignet sich besonders an sonnigen Standorten ideal, denn sie blüht auch bei hohen Temperaturen unermüdlich. Regelmäßiges Gießen ist allerdings Pflicht, wenn die Blütenpracht nicht erlöschen soll. Dafür müssen Geranien nicht ausgeputzt werden und lassen sich mit beinahe allen Blumen kombinieren. Steinkraut. Steinkraut ist auch als Strandkresse oder Duftsteinerich bekannt. Und die Pflanze hat als Grabbepflanzung einige Vorteile. Nicht nur sehen die weißen bis violetten Blüten wunderschön aus, durch den kriechenden Wuchs ist er auch ein idealer Bodendecker, der lästiges Unkraut fernhält. Doch auch ihr lieblicher Duft und ihre pflegeleichte Art sorgen dafür, dass die Pflanze in der Grabgestaltung immer beliebter wird. Tagetes. Mit ihren hübschen Blüten und den strahlenden Farben ist diese Pflanze, auch Studentenblume genannt, ein besonders schöner Grabschmuck und wird deshalb auch gerne bei der Grabbepflanzung eingesetzt. Doch nicht nur ihre Optik macht die Pflanze so beliebt, pflegeleicht und robust. Sie überlebt auch leichte Trockenheit und bezaubert bis in den Oktober mit ihren Blüten. Fetthenne. Nicht nur für den Sommer, sondern auch für eine dauerhafte Grabgestaltung eignet sich die Fetthenne. Die mehrjährige sukkulente Pflanze widersteht nämlich nicht nur sengender Hitze, sondern auch eisigen Temperaturen und Trockenperioden. Damit ist sie besonders für eine pflegeleichte Grabbepflanzung sehr interessant. Gleichzeitig überzeugt die Fetthenne aber auch mit ihrer Optik. Durch ihren unerschöpflichen Variantenreichtum an einzigartigen Blattformen und zierlichen Blütenschmuck lässt sich die Pflanze wunderbar kombinieren und kann auch als schöner Bodendecker die Blicke auf sich ziehen. Eisbegonie. Unkompliziert und doch wunderschön. Die Eisbegonie ist ein unermüdlicher Dauerblüher. Von Mai bis in den Herbst hinein zeigt die hübsche Pflanze ihre zarten Blüten. Doch auch wenn sie noch so zerbrechlich scheint, tatsächlich ist die Eisbegonie überaus robust und trotz längeren Trockenperioden genauso gut wie Staunässe. Zusätzlich glänzt die Pflanze in der Grabgestaltung mit ihrer Vielseitigkeit. So kann man sie wunderbar in größeren Gruppen setzen und auch in Kombination mit anderen Blumen und immergrünen Grabpflanzen macht die Eisbegonie eine gute Figur. Fuchsien. Für viele sind Fuchsien typische Balkonpflanzen. Tatsächlich erfreuen sich die Blumen aber auch bei der Grabgestaltung großer Beliebtheit.
Besonders bei Gräbern in schattiger Lage lassen sich Fuchsien gut einsetzen, denn sie brauchen kaum Sonnenlicht, überzeugen aber trotzdem mit ihrer schönen Optik. Unter der großen Auswahl von Fuchsiensorten sind besonders stehende Vertreter für die Grabbepflanzung geeignet, aber auch hängende Sorten lassen sich in Pflanzkörben wunderbar in Szene setzen. Lavendel. Der Lavendel ist mit seinen violettblauen Blütenähren und seinem sanften Duft eine Pflanze, die sich wunderbar in die Grabgestaltung mit einbringen lässt. Besonders als Einzelpflanze, aber auch in Gruppen bezaubert die Pflanze mit ihrem Äußeren. Die anspruchslose Art ist ein weiterer Grund für die Beliebtheit und den Erfolg der Pflanze. So braucht der Lavendel kaum Zuwendung und kann auch längere Trockenperioden sehr gut überstehen. Zuletzt überzeugt natürlich auch die tiefe Symbolik der Pflanze. Der Lavendel steht traditionell für das Erinnern. Fleißiges Lieschen. Der Name ist hier Programm. Das fleißige Lieschen sorgt von Mai bis in den Oktober unermüdlich für einen einzigartigen Blumenteppich und das ohne viel Pflege. Nur ein Platz im Halbschatten ist hier wichtig, damit sich die Pflanze wohlfühlt. Durch die Vielfalt an verschiedenen Farben lässt sich die Blume bei der Grabgestaltung gleichzeitig wunderbar kombinieren. Besonders mit Fuchsien oder Elfenspiegel kommt das fleißige Lieschen zur Geltung und sorgt für eine sommerliche Grabgestaltung. Zauberschnee. Wie frisch gefallener Schnee leuchten die grazilen Blüten des Zauberschnees in der prallen Sommersonne. Beinahe malerisch lässt sich die unermüdlich blühende Pflanze dabei in jedes Pflanzenarrangement einfügen und erfreut sich deshalb in der Grabbepflanzung wachsender Beliebtheit. Doch auch die Tatsache, dass der Zauberschnee auch bei heißer Sommerhitze nicht verblüht und nicht ausgeputzt werden muss, macht diese robuste Pflanze ideal für die Grabgestaltung. Flammendes Kätchen. Zwar kann das flammende Kätchen nicht die größten Blüten aufweisen, doch trotzdem ist die Blume ein toller Hingucker. Der Kontrast zwischen den dicken grünen Blättern und den hübschen farbigen Blüten sorgt für eine interessante Optik, die sich aber auch wunderbar mit anderen Pflanzen kombinieren lässt. Doch das flammende Kätchen kann noch mehr. In ihren Blättern speichert die Pflanze Wasser, sodass sie kaum gegossen werden muss. So trägt sie trotz Trockenheit tolle Blüten. Wegen der unermüdlichen Art ist das flammende Kätchen zum Zeichen ewiger Liebe geworden und eignet sich deshalb natürlich auch als wunderbarer Gruß an seine verstorbenen Liebsten. Wenn Ihnen dieses Video gefallen hat, dann lassen Sie uns doch gerne einen Daumen nach oben da. Für mehr Informationen zu dem Thema aus diesem Video besuchen Sie ganz einfach unsere Website hausundgarten-profi.de oder abonnieren Sie ganz einfach diesen Kanal. Vielen Dank und wir freuen uns schon, Sie beim nächsten Video begrüßen zu dürfen.